Biblische Ehe Die Bibel, der Christ und der Alkohol Die Rebe und der Wein sind wie jede Pflanze und ihre Erzeugnisse eine Gabe Gottes. Man vergleiche dazu Psalm 104, die Verse 14 bis 15a. Deshalb darf sich der Mensch, richtig verwendet, am Wein erfreuen. Prediger 9, Vers 7 Geh hin, iss dein Brot mit Freude und trink deinen Wein mit fruchem Herzen. Im Kana verwandelt Jesus an einer Hochzeit Wasser in Wein. Johannes 2, die Verse 1 bis 11 Auch als Bestandteil des Abendmahls setzt ihn Jesus ein. Lukas 22, Verse 17 bis 18 Seinem jüngeren Mitarbeiter Timotheus empfiehlt Paulus den Wein als Medizin. Er ist aus dem ersten Timotheusbrief, Kapitel 5, Vers 23 Trinke nicht länger nur Wasser, sondern gebrauche ein wenig Wein um deines Magens und deines häufigen Unwohlseins willen. Das Wort Gottes warnt aber auch vor dem Übermass, durch das wir uns körperlich, moralisch und geistlich schädigen. Sprüche 23, 20 bis 21 Man vergleiche auch Titus 2, Vers 3 Sei nicht unter Weinsäufern, noch unter denen, die Fleisch verprassen. Denn ein Säufer und Schlemmer verarmt und Schläfrigkeit kleidet in Lumpen. Hosea stellt fest, in Hosea 4, Vers 11 Huderei, Wein und Most nehmen den Verstand weg. Zu den Anforderungen an einen Ältesten gehört, dass er nüchtern und nicht vielem Wein ergeben ist. 1. Timotheus 3, die Verse 2 und 8 Man vergleiche auch das Gebot an die Könige in Sprüche 31 in den Versen 4 bis 5 Die Gefahren des Alkohols machen vor niemandem Halt. Jesaja 28, Vers 7 bis 8 Und auch diese wanken vom Wein und taumeln vom Rauschdrang, Priester und Prophet wanken vom Rauschdrang, sind verwirrt vom Wein, taumeln vom Rauschdrang. Sie wanken beim Weissagen, torkeln beim Rechtssprechen, denn alle Tische sind voll Unflat und Erbrochenem, dass kein Platz mehr da ist. Deshalb rät uns der Herr in seinem Wort unmissverständlich Epheser 5, Vers 18 Man vergleiche auch 1. Korinther 6, Verse 9 bis 10 Galater 5, 21 oder 1. Petrus 4, 3 Und berauscht euch nicht mit Wein, worin Ausschweifung ist. In eindrücklichen Worten warnt uns Sprüche 23, 29 bis 35 davor, was durch übermässigen Alkoholkonsum aus uns wird. Einige Auszüge Deine Augen sehen Seltsames, sind Wahrnehmungsstörungen Und dein Herz redet Verworrenes Das Lallen, die fehlende Kontrolle über die Zunge Und du bist wie einer, der im Herzen des Meeres liegt Und wie einer, der liegt im Ausguck am Mast Das Torkeln, die Gleichgewichtsstörungen Man hat mich geschlagen, es schmerzte mich nicht Vermindertes Schmerzempfinden Man hat mich geprügelt, ich merkte es nicht Gedächtnislücken Wann werde ich aufwachen? Der Rausch und die Bewusstlosigkeit Ich will ihn noch einmal aufsuchen Die tragischen Worte, die den Anfang einer Sucht zu erkennen geben Deshalb ist von jung und alt Man weiss, dass rund ein Drittel der Abhängigkeiten Erst nach der Pensionierung entstehen Wachsamkeit gefragt Sprüche 22, Vers 3 Der Kluge sieht das Unglück und verbirgt sich Die Einfältigen aber gehen weiter und müssen es büßen Die Bibel empfiehlt uns im Hinblick auf die Begierden unseres Fleisches uns nahe bei Jesus aufzuhalten und Versuchungen rigoros zu meiden Römer, Kapitel 13, Vers 14 Sondern zieht den Herrn Jesus an und treibt nicht Vorsorge für das Fleisch das Begierden wach werden Wer dem Alkohol versklavt ist, darf wissen Dass der Herr ihn wie viele andere aus dieser Sucht befreien kann Johannes 8, Vers 36 Wenn nun der Sohn euch frei machen wird So werdet ihr wirklich frei sein Im Umgang mit Gefährdeten sollen wir als Christen aus Rücksicht auf Alkohol verzichten Römer 14, Vers 21 Es ist gut, kein Fleisch zu essen noch Wein zu trinken noch etwas zu tun woran dein Bruder sich stösst So wollen wir uns zu Herzen nehmen was der Dichter der Sprüche in Sprüche 23, 31 sagt Sieh den Wein nicht an wenn er so rötlich schimmert wenn er im Becher funkelt und leicht hinuntergleitet